Volksschauspieler, Theaterregisseur, Autor und Kabarettist. Winfried Frey ist ein Multitalent und nicht nur in bayerischen Fernsehserien ein inzwischen bekanntes Gesicht. Zurzeit ermittelt er Kriminalfälle als Polizeihauptkommissar Hans Kneidl in der Vorabendserie München 7. Dass Winfried Frey auch als Kabarettist für Lacher sorgen kann, bewies der gebürtige Neuburger gestern Abend bei einem Auftritt in seiner Heimatstadt. Das Publikum im Lachmodus. Winfried Frey in seinem Element. Unter dem Titel „Endlich frei“ präsentierte der gebürtige Neuburger sein 90-minütiges Programm in der Rennbahn. Vergnügliche Gschichten rund ums tägliche Leben. Humorvolle Seitenhiebe auf das Eheleben inklusive. So lässt sich beispielsweise die Frau eines Stammtischbruders scheiden. Der Grund? Er hat „du“ zu ihr gesagt. Mir waren beim Frühstücken gehockt, da schaut sie mich an und sagt: „Wickerl, jetzt haben wir schon seit über einem halben Jahr keinen Sex mehr gehabt.“ Dann hab ich gesagt: „Du.“ Szenen einer Ehe, Nachbarschaftsprobleme, der Fitnesswahn. Winfried Frey nimmt alles Mögliche humorvoll aufs Korn. Jahrelang sagen wir zu unseren Kindern: „Esst euren Teller leer, kriegen wir schönes Wetter.“ Was haben wir davon? Fette Kinder und Klimaerwärmung. Ja, bei „Endlich frei“, da geht's eigentlich klassisch darum, die Leute aufs Maul zum Schauen und wie es so in der Nachbarschaft und in der Umwelt so zugeht. Also ich versuch das zu reflektieren und das „Endlich frei“ steht eigentlich genau fürs Gegenteil, sag ich jetzt einmal, nämlich wie unfrei man teilweise im Alltag ist, im Umgang mit seinen Mitmenschen. Der Schauspieler sieht das Kabarett als weiteres Standbein. Vor über 20 Jahren hatte er schon sein erstes Programm geschrieben. Jetzt den Schritt auf die Bühne gewagt. Mit politischem Kabarett hat er nichts am Hut. Weil da gibt's erstens viele Kollegen, die sehr, sehr gut sind, und zweitens, das ist so kurzlebig, du musst eigentlich alle 2 Monate ein neues Programm schreiben. Und ich glaub, abgesehen davon, dass viele Leute mittlerweile sagen: „Hör mal auf mit der Politik, ich kann's nicht mehr hören.“ Und deswegen denke ich mir, was kann's Schöneres geben, als dass wir 90 Minuten, 100 Minuten miteinander lachen und Spaß haben und ja, fertig. Und das ist das Ziel. In Neuburg hatte Winfried Frey sein Ziel erreicht. Übrigens, auch seine Frau hat fleißig an dem Programm mitgeschrieben. Der Witz dürfte allerdings aus seiner Feder stammen. Ich liebe meine Frau. Wir sind seit über 15 Jahren verheiratet, aber an Scheidung hab ich noch nie gedacht. An Mord öfter. So ein Schmarrn. Na, das war doch ein Witz.